أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurde die Expedition von Mota erwähnt, in den Einzelheiten dazu heißt es: Als der heilige Prophet Hazrat Abdullah bin Rawaha verabschiedete, bat dieser Folgendes: O Prophet Allahs, geben Sie mir eine solche Anweisung mit, die ich für immer in Erinnerung behalten kann. Der heilige Prophet antwortete: Morgen wirst du in einer Stadt sein, in der nur wenige Sujud, also Niederwerfungen, verrichtet werden. Dort solltest du dich besonders häufig niederwerfen. Das ist eine bedeutende Anweisung. Auch in den Ländern, in denen wir heute leben, ist es ähnlich. Die Menschen haben Gott vergessen. In einer solchen Zeit sollten Ahmadis ganz besonders auf ihre Gebete achten. Dann sagte Hazrat Abdullah: O Prophet Allahs, geben Sie mir noch weitere Anweisungen. Der heilige Prophet sagte: Gedenke Allahs. Er wird in jeder Angelegenheit dein Helfer sein. Das Gedenken Allahs ist von großer Wichtigkeit. Als Hazrat Abdullah sich schließlich auf den Weg machen wollte, kehrte er noch einmal zurück und sagte: O Prophet Allahs, Allah ist Witr, also ungerade, und liebt das Ungerade. Der heilige Prophet sagte: Du solltest aufhören, weitere Fragen zu stellen. Wenn du 10 Menschen etwas Böses angetan hast, sagte der heilige Prophet, dann demütige dich nicht damit, einem Menschen etwas Gutes zu tun. Das bedeutet, wenn du nach vielen schlechten Taten reuevoll für Allah etwas Gutes tust und Gottesfurcht in deinem Herzen ist, dann wird Allah dir vergeben. Allah vergibt denen, die Gutes tun, denn seine Barmherzigkeit ist unermesslich. Du solltest immer danach streben, Gutes zu tun und dich vom Bösen fernzuhalten. Das bedeutet jedoch nicht, dass man nach jeder schlechten Tat meint, mit einer einzigen guten Tat sei alles wieder gut. Nein, ein Mensch, der aufrichtig bereut, bemüht sich in Zukunft vom Übel fernzubleiben. Er tut Gutes, um Allahs Gunst zu erlangen. Der heilige Prophet sagte, dass er sich durch eine gute Tat nicht demütigen lassen soll, sagte Abdullah: O Prophet Allahs, nun werde ich keine weiteren Fragen mehr stellen. Die Menschen verabschiedeten die vom heiligen Propheten ernannten Befehlshaber. Als Hazrat Abdullah bin Rawaha verabschiedet wurde, begann er zu weinen. Die Gefährten fragten ihn, was ihn zum Weinen bringt. Darauf antwortete er: Bei Gott, ich liebe weder diese Welt noch euch, aber ich habe den heiligen Propheten einen Vers rezitieren hören, in dem es um das Höllenfeuer ging. Wa in minkum illa wariduha kana la rabbika hatman magdiya. Das bedeutet, keiner ist unter euch, der nicht dahin kommen wird. Das ist ein endgültiger Erlass bei deinem Herrn. Er sagte:
Ich weiß nicht, wie meine Rückkehr nach meiner Ankunft sein wird, angesichts der Umstände. Die Muslime sagten daraufhin, möge Allah mit dir sein, möge er das Üble von dir fernhalten und möge dir alle als rechtschaffene Menschen zu uns zurückkehren. Alle, die zum Abschied gekommen waren, gaben den Ausziehenden dieses Gebet mit auf den Weg. Das war die Furcht, die in ihnen lebte. Denn über die Gläubigen sagt Allah, dass sie nicht in die Hölle eingehen werden. Damit ist gemeint, dass ein Gläubiger zwar aufgrund der Leiden der Ungläubigen in dieser Welt einen Teil der Hölle erfahren kann. Doch die Hölle nach dem Tod bleibt weit entfernt von ihm. Die Gefährten verstanden dies und beteten deshalb, möge Allah euch auch vor dem weltlichen Leid bewahren und möget ihr als rechtschaffene Menschen zu uns zurückkehren. Und möge Allahs Gnade mit euch sein. Es ist überliefert, dass Hazrat Abdullah bin Rawaha nach dem Freitagsgebet von Medina aufbrach. Ibn Abbas berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam eine Gruppe von Gefährten zur Expedition nach Motta entsandte, unter dessen sich auch Hazrat Abdullah bin Rawaha befand. Es war ein Freitag. Während alle anderen Gefährten bereits aufgebrochen waren, sagte Hazrat Abdullah bin Rawaha, dass er noch das Freitagsgebet hinter dem heiligen Propheten zusammen verrichten möchte und sich danach der Gruppe anschließen werde. Als er in der Anwesenheit des heiligen Propheten das Freitagsgebet verrichtete, sah der heilige Prophet zusammen ihn und sagte, was hat dich davon abgehalten, gemeinsam mit deinen Gefährten aufzubrechen? Er antwortete, ich wollte noch in ihrer Anwesenheit das Freitagsgebet verrichten und mich danach der Gruppe anschließen. Der heilige Prophet zusammen sagte daraufhin, selbst wenn du alles auf der Erde hergeben würdest, würdest du nicht den Segen erreichen, den jene erhalten haben, die bereits aufgebrochen sind. Das bedeutet, wenn ich eine Gruppe entsendet habe, dann ist es deine Pflicht, dich sofort ihr anzuschließen und nicht das Freitagsgebet noch hier zu verrichten. In den Überlieferungen findet sich auch die Erwähnung von Khalid bin Walid, wie er zum ersten Mal gemeinsam mit den Muslimen kämpfte. Also Khalid bin Walid war ein berühmter Krieger und bedeutender Bestandteil dieser Gruppe. Als der heilige Prophet das Heer zusammenrief, war Khalid erst kürzlich, also vor nur 3 Monaten, zum Islam konvertiert. Als die Muslime sich von Medina etwas weiter entfernt hatten, erfuhren die Feinde von ihnen. Und sie fingen an, sich für die Schlacht vorzubereiten. Es scheint so, als hätten die Heuchler und die Juden von Medina die Nachricht über das Zusammenrufen des muslimischen Heers und ihren Marsch nach Syrien verbreitet, damit die Christen sich für ihren Schutz vorbereiten können. Shurabil bin Amr war der Gouverneur der Römer für den südlichen Teil Syriens, der arabischen Halbinsel. Er bekam durch die römischen Spione in Medina über den Marsch nach Syrien mit. Er entsandte einen Mann, um diese Nachricht den Römern zu überbringen, dass die Muslime nach Syrien marschieren. Dann begann mit den verbündeten Völkern im Süden Syriens ebenfalls ein Heer zusammenzurufen. Er schickte seinen Bruder mit einigen anderen in Richtung des islamischen Heers, um Informationen zu sammeln. Es heißt auch, dass Shurabil bin Amr ein Heer von 100.000 Soldaten zusammengerufen hatte. Als die Muslime den Ort Wadi al-Qura erreichten, schickte Shurabil seinen Bruder Sadus samt 50 weiteren Ungläubigen los. Sie kämpften gegen die Muslime. Die Gefährten von Sadus wurden getötet und auch er selbst wurde getötet. Die Muslime marschierten weiter und kamen in den Ort Man von Syrien ein. Dieser Ort befindet sich noch vor Mutta. Hier erfuhren die Gefährten über die Größe des gegnerischen Heers und ihre Mobilisierung. Sie erfuhren, dass Heraklius mit 100.000 Römern in der Region Balqa im Ort Mab gekommen ist.
und dass sich ihm weitere 100.000 Männer aus verschiedenen Völkern angeschlossen haben. Allama Zarqani sagt, es kann sein, dass dieses Heer von 100.000 eben jenes Heer ist, welches Shurabil mobilisiert hatte. Die Muslime blieben 2 Nächte in Man und diskutierten die bevorstehende Situation. Einige sagten, dass wir dem Propheten zusammen die ganze Situation in einem Brief mitteilen sollten und der heilige Prophet zusammen würde ein weiteres Heer zur Unterstützung entsenden oder etwas anderes befehlen, was wir umsetzen sollen. Hat Abdullah bin Rawaha motivierte die Gefährten nach vorne zu marschieren und sagte, O mein Volk, bei Gott, das, was ihr jetzt nicht mögt, um das zu erreichen, seid ihr doch losmarschiert. Ihr seid nach dem Streben zum Märtyrertod marschiert. Wir kämpfen nicht mit der Anzahl oder Stärke des Feindes. Unser Dschihad wird nicht aufgrund der Anzahl oder Stärke des Feindes gekämpft. Unser Dschihad wird mit dem wahren Glauben gekämpft, durch den Allah uns Ehre erwiesen hat. Geht also vor und werdet Teil von und ihr werdet von 2 Segnungen eine bekommen, entweder der Sieg oder der Märtyrertod. Diese beiden Ränge sind nicht schlecht. Die Gefährten sagten, bei Gott, Ibn Rawah hat die Wahrheit gesprochen. Die Gefährten gingen weiter. Als sie im Ort Tafumul Balqa eintrafen, trafen sie auf das Heer von Heraklius, welches aus den Bewohnern Roms und Arabiens mobilisiert wurde. Dies ist ein Ort in der Region Balqa, welches Musharif genannt wurde. Als sich der Feind näherte, entfernten sich die Muslime von diesem Ort, welcher Motta genannt wurde. Dort wurde diese Schlacht ausgetragen. Die Muslime bereiteten sich vor, um gegen die Ungläubigen zu kämpfen. Abu Huraira nahm auch an dieser Schlacht teil. Er berichtet, als der Feind sich uns näherte, haben wir noch nie eine solche ausgezeichnete Vorbereitung, Waffen, Pferde, Ausrüstung und Gold gesehen. Es war so viel, dass meine Augen verstrahlten. Er sagt, mir hat dann Hazrat Sabit bin Akram gesagt, Abu Huraira, siehst du ein großes Heer? Ich antwortete, ja. Er sagte, du hast mit uns in der Schlacht von Badr nicht gekämpft. Wir gewannen dort nicht aufgrund der Anzahl. Ibn Ishaq schreibt, die Muslime bereiteten sich gegen die Muschrikin vor und links und rechts im Heer wurden Anführer bestimmt. Über den Märtyrertod von Hazrat Zaid heißt es, dass die Leute aufeinander losgingen und kaltblütig kämpften. Zaid bin Harsa kämpfte mit der Flagge des heiligen Propheten, solange bis er durch die Schwerter des Feindes den Märtyrertod starb. Dann nahm Hazrat Jafar die Flagge des Islam und kämpfte. Als die Flagge im Kampf ihn störte, kam er von seinem Pferd Shukra runter und schnitt ihm die Fersen ab. Dann kämpfte er, bis er den Märtyrertod starb. Also Jafar war der erste Muslime, der im Wege Allahs die Pferde eines Pferdes abschnitt. Eine Person aus dem Stamm Banu Murra bin Auf, die an der Schlacht von Mota teilgenommen hatte, berichtete, es ist, als sehe ich Jafar noch heute, wie er von seinem Pferd Shukra abstieg, dessen Sehnen durchtrennte und kämpfte, bis er als Märtyrer fiel. Dabei sprach er die Verse Yahabbaz al-Jannatu waqtarabuha tayyibatan wa baridan sharabuha wa rumu qad dana azabuha kafiratun ba'idatun ansabuha alayya izla kataytuha zirabuha. Das bedeutet, was soll man nur über das Paradies und seine Nähe sagen? Wie rein und kühl ist sein Wasser. Und die Römer bleiben Römer, ihre Strafe ist nahe. Sie sind Ungläubige, ihre Abstammung ist fern. Es obliegt mir, wenn ich ihnen im Kampf begegne, ihnen einen Schlag zu versetzen. In der Überlieferung berichtet Hazrat Abu Amir, Hazrat Jafar nahm seine Waffe und griff die Götzendiener an. Als er das Risiko sah,
mitten unter die Feinde zu geraten, legte er seine Waffen nieder. Dann stützte er sich auf den Feind und kämpfte mit dem Speer, bis er als Märtyrer fiel. Ibn Hisham erwähnte die Überlieferung, dass Hazrat Jafar bin Abu Talib die Flagge in seiner rechten Hand hielt. Als diese Hand abgetrennt wurde, ergriff er die Flagge mit der linken Hand. Auch diese wurde abgetrennt, woraufhin er sie mit seinen Ellenbogen an seine Brust drückte, bis er als Märtyrer fiel. Zu diesem Zeitpunkt war er 33 Jahre alt. Als Ausgleich für seine verlorenen Arme gewährte ihm Allah 2 Flügel, mit denen er im Paradies dorthin flog, wohin er wollte. Es wird auch berichtet, dass ein Römer ihm einen Schlag versetzte und ihn in 2 Hälften teilte. Imam Bukhari und Imam Bahiki haben Überlieferungen von Abdullah bin Umar erwähnt, der berichtet: Ich war in dieser Schlacht anwesend. Wir suchten nach Hazrat Jafar und fanden ihn unter den Märtyrern. Wir stellten fest, dass sein Körper mehr als 60 Verletzungen durch Pfeile und Speere aufwies. In einer anderen Überlieferung heißt es, ich zählte an seinem Körper 50 Verletzungen durch Speere und Schwerter. Keiner dieser Wunden befand sich am Rücken, sondern alle an der Vorderseite. Als Hazrat Jafar fiel, ergriff Hazrat Abdullah ibn Rawaha die islamische Flagge. Es steht geschrieben, dass er auf seinem Pferd voranschritt. Es handelt sich um Hazrat Abdullah ibn Rawaha, der nach Hazrat Jafar zum Heeresführer wurde. In seinem Inneren regt er sich eine gewisse Zögerlichkeit, ein wenig Zweifel und Angst kam ihm auf. Daraufhin sprach er die folgenden Verse, deren Übersetzung folgendermaßen lautet: O Seele, ich habe geschworen, du wirst ganz sicher ins Schlachtfeld hinabsteigen, ob mit Freude oder gezwungen, aber während die Menschen sich versammeln und ihre Bögen spannen, was zeigt sich dann? Ich sehe nur, du findest kein Gefallen am Paradies. Also du zweifelst ja sehr. In Form von Versen fuhr er denn fort. Lange Zeit warst du doch zufrieden damit. Einen Tropfen, der aus einem alten Wassersack tropft, das bist du. Nachdem er dies gesprochen hatte, stieg er von seinem Pferd herab. In diesem Moment brachte ihm Hazrat Ibn Umar Fleisch mit Knochen und sagte, stärke dich damit. Also iss davon, um zu Kräften zu kommen. Es war gebratenes Fleisch. In jenen Tagen mussten sie schwere Zeiten durchstehen. Er nahm das Fleisch, riss ein Stück davon ab und hörte dann aus einer Richtung das Geräusch eines Zusammenstoßes zwischen den Soldaten. Er vernahm, dass der Kampf begonnen hatte und die Schwerter aufeinander schlugen. Da sagte er zu sich selbst, bist du immer noch in dieser Welt? Er warf das Fleisch aus seiner Hand. Also quasi während die Leute mit ihren Schwertern kämpften, genehmigst du dir gerade Fleisch? Sofort warf er es weg, ergriff sein Schwert, schritt voran und begann zu kämpfen, bis er als Märtyrer fiel und die Flagge aus seiner Hand glitt. Die Muslime und Götzendiener vermischten sich im Kampf, manche zogen sich zurück. Daraufhin rief Hazrat Utbah ibn Amr, O Volk, anstatt den Rückenkehren zu kämpfen, ist es besser voranschreiten zu kämpfen. Er spornte sie an. Gemäß einer Überlieferung wurden Zaid, Jafar und Abdullah, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, in einem Grab beigesetzt. Hazrat Abu Amir berichtete, als Hazrat Abdullah ibn Rawaha fiel, erlitten die Muslime eine schwere Niederlage. Er sagte, ich sah nicht einmal 2 Soldaten zusammen, sie waren völlig zerstreut. Einer der Ansar hob die Flagge auf, rannte herbei und stellte sie vor den Leuten auf. Dann rief er, oh Leute, kommt hierher. Die Menschen versammelten sich bei ihm. Als die Flagge sichtbar war, begannen sich die Muslime dort zu sammeln. Als viele anwesend waren, gingen sie zu Khalid bin Walid. Khalid sagte zu den Ansari, ich werde sie dir nicht abnehmen. Du hast mehr Recht darauf. Der Ansari erwiderte, bei Allah, ich habe sie nur für dich aufgehoben. Jedenfalls wird auch der detaillierte Verlauf des Kommandos von Khalid, die Niederlage der Götzendiener und die Offenbarung Allahs an den heiligen Propheten über den Sieg geschildert.
Es wird berichtet, dass Hazrat Abu Yusr Ansari sagte, als Hazrat Abdullah ibn Rawaha fiel, übergab ich die islamische Fahne an Hazrat Sabit bin Akram. Hazrat Sabit sagte zu Hazrat Khalid ibn Walid, du bist besser mit den Kriegskünsten vertraut als ich. Daraufhin wurde die Flagge Hazrat Khalid bin Walid radhiyallahu anhu übergeben. आप फनून जंग से मुझसे ज़्यादा आशना हैं, चुनांचे वो झंडा हज़रत खालिद बिन वलीद को दे दिया गया। इब्ने इसहाक कहते हैं कि जब हज़रत खालिद बिन वलीद ने झंडा थामा, Ibn Ishaq berichtet, als Hazrat Khalid bin Walid die Flagge übernahm, verteidigte er die Menschen, sammelte sie und führte sie zusammen. Dann zog er sein Heer zur Seite und auch der Feind zog sich zurück. Und er brachte die Menschen in Sicherheit zurück. Laut Ibn Ishaq war dieses Zurückziehen in Wirklichkeit ein Entkommen vor den Römern, denn zu jener Zeit waren mehr als 2000 Muslime mitten unter den Römern geraten. Das heißt, sie waren direkt im Nahkampf miteinander verwickelt, मानव की कुल तादाद 3000 während die gesamte Anzahl der Muslime 3000 betrug. In diesem Sinne wurde dieser Feldzug als Sieg und Unterstützung Gottes bezeichnet, weil der Feind die Muslime umzingelt hatte. Sie hatten sich auf sie konzentriert und in solchen Umständen hätten alle Muslime normalerweise gemartert werden können. Das war auch sehr wahrscheinlich, aber dies sozusagen widerspräche der Aussage des heiligen Propheten, dass bis Allah euch den Sieg verleiht. Das bedeutete, dass ihr gerettet werdet. Der Sieg hat viele Facetten. Die meisten Biografen schreiben, dass Hazrat Khalid und seine Gefährten gegen den Feind kämpften, bis sie ihn zur Niederlage zwangen. Hazrat Abu Amir berichtete, als Hazrat Khalid die Flagge übernahm, griff er den Feind an. Allah brachte dem Feind eine schwere Niederlage bei. Eine solche Niederlage hatte ich nie zuvor gesehen. Es ging so weit, dass die Muslime sie so töteten, wie sie es wollten. Auch dies ist eine Überlieferung. Und es gibt auch eine weitere Überlieferung über die strategische Weisheit Hazrat Khalids. Über seine militärische Taktik ist geschrieben. Hazrat Khalid organisierte in Mutter das Heer neu und wählte eine Abteilung von Reitern aus. Er befahl ihnen, sich heimlich in der Nacht in Richtung Süden, in Richtung der arabischen Halbinsel, hinter dem islamischen Heer niederzulassen, einem Ort, den die Römer nicht sehen konnten. Also Khalid befahl ihnen das Befehl, sich in mehreren Abteilungen zu teilen, von hinten zur islamischen Armee in Richtung Mutter vorzurücken und dabei mit lauter Stimme das Takbir Allahu Akbar zu rufen. इंतहाई बुलंदी आवाज़ से तकबीरात Sie sollten ihre Pferde mit staubigem Gelände reiten lassen, sodass viel Staub aufwirbelt. Ziel von Khalid war es, den Feind glauben zu lassen, dass Verstärkung zur Unterstützung der Muslime eingetroffen sei. ये समझे कि मुसलमानों की मदद के लिए Also Ibn Umar berichtet, Khalid organisierte das Heer neu, indem er die vordere Abteilung nach hinten und die hintere nach vorne brachte und ebenso die rechte Flanke zur linken und die linke Flanke zur rechten versetzte. और इस तरह दाएं से को बाएं Als der Feind dies sah, geriet er in Verwunderung und dachte, dass die Muslime Verstärkung erhalten haben. Andere Menschen seien erschienen, daher geraten sie in Druck. Sodann wurden sie besiegt. Hazrat Anas radhiyallahu anhu überliefert. हज़रत अनस से मरवी है Der heilige Prophet Sassam informierte die Menschen über das Märtyrum von Hazrat Zaid, Hazrat Jafar und Hazrat ibn Wahab, bevor überhaupt irgendeine Nachricht die Menschen erreicht hatte. Er sagte, इससे पहले Zaid übernahm die Flagge und wurde zum Märtyrer, dann Jafar, फरमाया auch er wurde zum Märtyrer, dann Ibn Rawaha, auch er wurde zum Märtyrer. Und die Augen des Propheten Sassam füllten sich mit Tränen. Er sagte, bis die Flagge von einem der Schwerter Allahs übernommen wurde, sodass Allah ihm den Sieg gewährte. कि झंडा अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार ने लिया। Dies ist eine Überlieferung aus Sahih Bukhari. बुखारी की रिवायत है ये। हज़रत अबू कतादा बयान करते हैं Also Abu Qatada radhiyallahu anhu berichtet, वसल्लम ने अपनी उंगली मुबारक बुलंद फरमाई dann erhob der heilige Prophet seinen gesegneten Finger und sagte, O Allah, dies ist eines deiner Schwerter, so stütze es. इस रोज से Der hat jeden Tag wurde Khalid bin Walid als Saifullah, also das Schwert Allahs, bezeichnet. Nach einer Überlieferung dauerte dieser Krieg 7 Tage. Also Muslimaut hat auch darüber berichtet. Er sagt, मुस्लिम रज़ियल्लाहु अन्हु ने भी इसके बारे में बयान फरमाया कि ये पहला लश्कर dies war das erste Heer, das im Namen des Islam gegen das Christentum auszog. जब ये लश्कर Als dieses Heer die Grenze Syriens erreichte, erfuhr es, dass auch der Kaiser dorthin gekommen war mit 100.000 römischen Soldaten und etwa 100.000 Soldaten der christlichen arabischen Stämme. Daraufhin wollten die Muslime unterwegs ihr Lager aufschlagen und den heiligen Propheten benachrichtigen, damit er, falls nötig, weitere Unterstützung senden oder Anweisungen geben könne. आपने कोई और मदद भेजनी है तो Während diese Beratung stattfand, stand Abdullah bin Rawaha voller Eifer und sagte, जब ये मशवरा हो रहा था O Volk, तो अब्दुल्ला
Ihr seid aus euren Häusern aufgebrochen, um in der Sache Allahs den Märtyrertod zu erlangen. Und jetzt schreckt ihr vor dem zurück, wofür ihr aufgebrochen seid. Dann sagte er, wir haben nie wegen unserer Anzahl, Stärke oder Überlegenheit gekämpft. Wir kämpfen zur Unterstützung dieser Religion, die Allah uns durch seine Gnade offenbart hat. Wenn der Feind in der Überzahl ist, so soll das so sein. Er sagt weiter, am Ende werden wir eine von zwei guten Taten erreichen. Entweder werden wir obsiegen oder in der Sache Allahs als Märtyrer sterben. Als die Menschen seine Worte hörten, sagten sie, Ibn Wahha hat recht, und sofort wurde der Befehl zum Aufbruch gegeben. Als sie vorangeschritten sind, haben sie das römische Heer von einer Stelle kommen sehen, worauf die Muslime sich am Ort Mota von einer Seite formiert und den Kampf begannen. Nach kurzer Zeit wurde Zaid bin Harsa, der Kommandeur der Muslime war, getötet. Darauf hat Hazrat Jafar bin Abi Talib, der Cousin väterlicherseits des heiligen Propheten war, die islamische Flagge in seinen Händen ergriffen und das Kommando über die Armee übernommen. Als er sah, dass der Strom der feindlichen Armee sich immer weiter näherte, sowie die Muslime aufgrund ihrer Unterzahl immer mehr unter Druck geraten, sprang er mit vollem Elan vom Pferd herunter, durchschnitt die Beine seines Pferdes. Dies bedeutet, also ich zumindest bin nicht bereit, vom Schlachtfeld zu flüchten und bevorzuge lieber den Tod über diese Flucht. Das war eine arabische Tradition. Sie durchschnitten die Beine, damit das Pferd ohne seinem Reiter nicht wild im Heer für Chaos sorgt. Deswegen stiegen sie nicht bloß ab, sondern durchschnitten auch dessen Ferse. Nach kurzem Kampf bereits wurde sein rechter Arm durchschnitten, worauf er mit seinem linken Arm die Flagge ergriff. Dann wurde auch seine linke Hand durchschnitten. Worauf er dann mit beiden Armstümpfen die Flagge an seine Brust drückte. Er blieb im Schlachtfeld stehen, bis er nicht den Märtyrertod erlangte. Dann hat Abdullah bin Rawaha die Flagge nach dem Befehl des heiligen Propheten genommen. Auch er wurde im Kampf gegen den Feind getötet. Und zu diesem Zeitpunkt hatten die Muslime keine Möglichkeit, durch Beratschlagung jemanden zu ihrem Anführer zu ernennen. Es stand nahe, dass die Muslime aufgrund der Großzahl des Feindes das Schlachtfeld verlassen hätten. Woraufhin Khalid bin Walid auf Anstoß von einem Freund die Flagge ergriff und bis zum Abend weiterkämpfte. Am nächsten Tag brach Khalid bin Walid den erschöpften und verletzten Truppe für den Kampf gegen den Feind auf. Er zeigte die Klugheit, dass er den vorderen Teil der Gruppe mit der hinteren austauschte, sowie die linke Front mit der rechten austauschte. In dieser Form riefen sie Slogans auf, woraufhin beim Feind der Eindruck entstand, dass die Muslime weitere Unterstützung erhalten haben. Hierauf wich der Feind zurück und Khalid bin Walid brachte das islamische Heer heil zurück. Also, dass der Feind wich selbst zurück. Es war auch nicht so, dass die Muslime Angst bekommen hatten, sondern vielmehr wich der Feind selbst zurück und kehrte zurück. Dem heiligen Propheten hatte Allah diese Begebenheit durch Offenbarung mitgeteilt. Am gleichen Tag noch versammelte er alle Muslime in der Moschee. Als er auf die Kanzel stieg, flossen Tränen aus seinen Augen. Er sagte, O Menschen, ich berichte euch über das Heer, das für den Kampf gegen den Feind aufgebrochen war. Das Heer stellte sich gegenüber dem Feind auf. Als der Kampf begann, wurde erst Zaid getötet. Ihr sollt für Zaid beten. Danach hat Jafar die Flagge ergriffen und griff den Feind an, bis er selbst zum Märtyrer wurde. Ihr sollt auch für ihn beten. Dann hat Abdullah bin Rawaha die Flagge genommen und mit großer Tapferkeit das Heer im Kampf angeführt, doch letztlich wurde auch er zum Märtyrer. So sollt ihr auch für ihn beten. Dann hat Khalid bin Walid die Flagge genommen. Ihn habe ich nicht zum Kommandeur ernannt. Vielmehr hat er sich selbst zum Kommandeur aufgestellt. Jedoch ist er von den Schwertern Allahs ein Schwert. In der Beschreibung wurde geschrieben, dass sein Freund ihn dazu bewegt hat. So kam es dazu. So brachte er mit der Hilfe Gottes das islamische Heer heil zurück. Durch die Ansprache des heiligen Propheten wurde der Name von Khalid als Saifullah, also das Schwert Allahs, bekannt. Da Khalid gegen Ende den Glauben angenommen hatte, verspotteten ihn die Gefährten manchmal. Also nicht verspotteten, sondern sie machten Späße daraus.
Einmal kam es zu einem solchen Vorfall bei einer Konfrontation mit Hazrat Abdurrahman bin Auf. Er hat sich über ihn beim heiligen Propheten zusammen beschwert. Der heilige Prophet zusammen sagte: O Khalid, wieso bringst du Trauer über diese Menschen, der den Islam bereits seit Badr dient? Wenn du gleich dem Berg Uhud Gold spendest, kannst du von Gott nicht den gleichen Lohn erhalten wie er. Er antwortete darauf: O Gesandter Allahs, sie verspotteten mich zuerst, worauf ich dann antwortete. Der heilige Prophet sagte: Ihr solltet Khalid nicht verletzen. Der heilige Prophet hat Khalid so auch Trost gespendet. Der heilige Prophet sagte weiter: Das ist ein Schwert von den Schwertern Allahs, das Allah für die Vernichtung der Ungläubigen gezogen hat. Diese Prophezeiung ging Wort für Wort in Erfüllung, als Khalid bin Walid einige Jahre seinen Trupp zurückbrachte, als die Gefährten aus Medina, die nicht mitgegangen waren, das Heer als durchgangene Pferde bezeichnete. Damit war gemeint, dass sie dort im Kampf hätten sterben sollen, statt zurückzukehren. Doch der heilige Prophet sagte: Das sind keine durchgegangenen Pferde, das sind Soldaten, die immer zurückkehren, um den Feind erneut anzugreifen. So hat der heilige Prophet die kommenden Kriege prophezeit, die die Muslime gegen Syrien kämpfen würden. Khalid bin Walid hat so dann auch seine Talente gezeigt. Über den Respekt, der einer Flagge, sagt das Mustafa an einer Stelle: Bei Völkern wird die Flagge großem Respekt gebührt. Manchmal werden große Opfer erbracht, um die Flagge des Feindes zu entreißen. Manchmal werden große Opfer erbracht, um die eigene Flagge zu retten. Das zählt nicht als Gotteslästerung, also Schirk, sondern bezieht sich eher auf die Auffassung von Menschen, dass es ungebracht ist, wenn der Sohn sich auf den Vaterstuhl hinsetzt, da in dem Beispiel der Vater respektlos behandelt wird. Ähnlich verhält es sich mit dem Entreißen der Flagge des Volkes, da in diesem Beispiel gleichwertig damit ist, die Ehre und Würde des Volkes zu schänden. Aus diesem Grund opfern Völker ihr Leben, aber halten es nicht aus, dass der Feind ihre Flagge ihnen entnimmt. Aus diesem Grund wurden für die Sicherheit der Flagge der Jamaat Khuddam bestimmt, die diese beschützen sollen. Es heißt, wenn man in die Herzen der Menschen eines Volkes die Liebe zur Flagge einpflanzt, dann sind diese Menschen auch bereit, ihr Leben ohne zu zögern zu opfern. Denn in diesem Moment geht es nicht nur um ein Stück Holz oder ein Stück Stoff, sondern es geht um die Würde und die Ehre des Volkes, was auf symbolische Art als Flagge vor ihnen ist. Also Muslim schreibt: Ich habe einige Male schon zuvor berichtet, dass wir unter den Gefährten auch solche Beispiele sahen. In einem Krieg hatte ein muslimischer Führer die islamische Flagge. Diese hatten keine speziellen Flaggen, sondern befestigten an etwas Holz, ein schwarzes Tuch. Aber auch wenn es nur um ein schwarzes Tuch handelt oder nur ein Stück Holz, in diesem Moment ging es nicht darum, wie wertvoll das Holz oder der Stoff war, sondern es ging um die Ehre des Volkes. In diesem Krieg haben die Christen speziell diesen Bereich angegriffen, wo die Flagge der Muslime war. Hazrat Jafar hatte die Flagge und dieser Krieg hieß die Schlacht von Mota. Als sie angegriffen wurden, verlor Hazrat Jafar eine Hand, einen Arm, und er nahm die Flagge sofort in die rechte Hand. Dann wurde er nochmal angegriffen, verlor auch seinen zweiten Arm. Doch hielt die Flagge weiter mit seinem Körper hoch. Da das ohne Hände nicht für lange Zeit möglich war, rief er die Muslime dazu auf, schnell zu ihm zu eilen und die Flagge zu übernehmen und diese Flagge nicht fallen zu lassen. Jetzt war die Flagge bloß aus Holz, doch wurde sie die islamische Flagge genannt. Auch wenn sie nur aus Holz und Stoff war. Dann kam der nächste General und nahm die Flagge entgegen. Er sagt, dass er denkt, dass es Khalid bin Walid war. Aber es war jemand anderes. Und diese Person übergab die Flagge dann an Khalid bin Walid.
Schaut, eine Sache aus bloßem Stoff und Holz und gemäß dem Islam haben diese keine besondere Bedeutung. Doch da es dem Volk gehört, wurde gesagt, dass man diese Flagge nicht fallen lassen darf und der heilige Prophet hat diese auch nicht hiervon abgehalten. Dann manchmal, um die Größe der Flagge zu etablieren, fragt er, wer möchte sich dieser annehmen. In einigen Schlachten sagte er, ich werde diese Flagge demjenigen übergeben, dem diese Ehre zuteil wird. Und die Gefährten waren bereit, alles für diese Ehre zu tun. Das versuchten die Gefährten immer wieder. Ich werde das noch weiterhin in Zukunft erwähnen. Beten Sie weiterhin für die aktuelle Situation der Welt. Darauf mache ich immer wieder aufmerksam. Beten Sie insbesondere für die aktuelle Situation in Pakistan und Indien. Möge Allah, der Allmächtige, der Unterdrückung ein Ende setzen und die Unterdrückten beschützen. Möge er den Regierungen Weisheit schenken, die Angelegenheit friedlich und sauber zu lösen, anstatt in den Krieg zu ziehen. Mögen sie internationale Verträge einhalten und möge Gott auch diesen internationalen Organisationen die Möglichkeit geben und gleichzeitig deren Verbündeten, dass sie zwischen den Völkern vermitteln können und die Angelegenheiten klären können. Von Pakistan aus heißt es, dass man mit der Sache in Kaschmir nichts zu tun hat. Und falls diese Zweifel haben, also es kommen immer wieder Aussagen, soll man dies durch die Vereinten Nationen prüfen lassen, anstatt dass man sich bekriegt. Die indische Regierung sollte auch eine weise Antwort und positive Antwort darauf zeigen. Möge Allah beide Seiten recht leiten. Wenn es zu einem Krieg kommt, dann leiden beide Seiten. Und dann sterben nicht nur Soldaten, sondern auch viele unschuldige Zivilisten. Und genau das sehen wir in den aktuellen Kriegen. Daher beten Sie für alle Opfer dieser Welt. Die Welt steht auf der Kippe zur Vernichtung. Möge Allah, der Allmächtige, sich vor der Vernichtung bewahren. Dies kann nur dann geschehen, wenn sie zu Gott ergebenen werden. Möge Allah sie dazu befähigen und auch uns zu Gebeten befähigen. Ich werde nun nach dem Freitagsgebet ein Totengebet eines Märtyrers leiten. Herr Muhammad Asif Saab, Sohn von Herr Rafiq Ahmad, Shamtat Buller im Distrikt Kasur. Gegner der Ahmadiyyat hatten ihn am 24. April durch Schüsse gemartert. In der Rajiun. Zum Zeitpunkt seines Märtyrums war sein Alter 19 Jahre. Er war noch ein Jugendlicher. Teils zufolge ging Herr Muhammad Asif in Begleitung seines Ahmadi-Nachbarn Herr Hasnan Ahmad am Tag des Angriffs gegen 11:15 nachts auf dem Motorrad los, um Haushaltsgegenstände in einem Laden außerhalb des Dorfes zu besorgen. Die Ladenbesitzer im Dorf hatten zum Boykott gegen Ahmadis aufgerufen, daher musste man Einkäufe außerhalb erledigen. Nach einer Entfernung von etwa 100 Metern zum Haus lagen die Gegner vorher schon ihm auf der Lauer. Sie feuerten Schüsse auf die beiden ab. Herr Muhammad Asif wurde in die rechte Schulter im Bereich des Rückens von einer Kugel getroffen, die gegenüber wieder austrat, während dem zweiten Khadim, Herr Hasnan Ahmad, in das linke Bein geschossen wurde. Die Angreifer fuhren nach dem Angriff mit dem Schießen fort, um Angst zu verbreiten. Unsere beiden Khuddam verfuhren trotz des verwundeten Zustands mit Mut und Tapferkeit und gingen auf dem Motorrad fort und fielen dann nach einer gewissen Entfernung zu Boden. Fuhren ihr Motorrad weiter. Die Polizei traf mit Verspätung am Ort des Geschehens ein. Währenddessen wurde die Schießerei durch die Angreifer fortgeführt. Deshalb konnten die beiden nicht sofort ins Krankenhaus gebracht werden. Beim Eintreffen der Polizei wurde Herr Asif ins Krankenhaus gebracht. Aufgrund von zu hohem Blutverlust ist Herr Muhammad Asif beim Eintreffen ins Krankenhaus schon dem Märtyrertod verstorben. In der Rajiun. Die Klage für den Vorfall wurde in das Polizeipräsidium Polnagar Kasur eingereicht. Nachdem die Klage eingereicht wurde, ändern sich die Zustände nicht.
Sie unternehmen nichts. Jetzt bleibt es abzuwarten, wie sie handeln werden. Die Verhaftung von 3 Personen hat erst jetzt stattgefunden. Herr Snan Ahmed, welcher die Schusswunde an seinem Bein hatte, geht es nach der Operation durch die Gnade Gottes Alhamdulillah auch besser. In dem Dorf Buler, im Bezirk Qasur, ist in den letzten 3 Jahren die Atmosphäre von sehr starker, heftiger Position geprägt. Es wurden mehrfach gegen Mitglieder der Jamaat unbegründet Klage eingereicht. Mehrmals wurden Ahmadis zur Zielscheibe gewaltsamer Übergriffe gemacht. Auf dem Friedhof der Ahmadis wurden Gräber der Verstorbenen, Kalmateiba und andere Inschriften entfernt. Im Dorf herrscht ein absoluter Boykott. Neben dem bestehenden Verbot, in den Dorfläden Lebensmittel und sonstige Waren zu erwerben, ist es ebenfalls untersagt, Wasser aus der gemeinschaftlich betriebenen Wasserauftreibungsanlage des Dorfes zu entnehmen. Kinder werden in den Bildungseinrichtungen tagtäglich belästigt. Das sind die Zustände dort. Familie des Verstorbenen kam der Einfluss der Ahmadiyyat durch seinen Urgroßvater Muhammad Din Saib, welcher 1934 im segensreichen Zeitalter des zweiten Khilafats nach Qadian ging, an der Jalsa teilnahm und dort das Bett ablegte. Der Großvater des Verstorbenen hieß Herr Muhammad Yaqub. Der Verstorbene war der einzige Sohn seiner Eltern, war von ruhiger Natur und besaß große innere Stärke. Er hatte zu jedem eine Beziehung voller Liebe und Mitgefühl, war pflichtbewusst in der Verrichtung der 5 täglichen Gebete. Für die Dienste der Jamaat stets an vorderster Front. An den von den Gemeinden organisierten Sportwettbewerben nahm er von großem Interesse teil. Vor kurzem im Bezirk stattgefundenen Sportwettbewerbe hat er auch eine Position geholt, die erste Position. Der Verstorbene kümmerte sich vollständig um seine Mutter, die eine Herzpatientin war. Die Mutter sagt, er war ein sehr gehorsames Kind, war nie ungehorsam. Mit Verwandten und Bekannten ging er sehr mitfühlend und liebevoll um. Seine Schwester Zahida Rafika sagt, mein Bruder achtete auf jeden. Er war ein sehr liebevoller Mensch, sehr mitfühlsam, hatte immer den Wunsch, den Märtyrertod zu sterben. Allah erfüllte ihm diesen Wunsch. 3 Tage vor seinem Märtyrum habe ich in einem Traum gesehen, dass mein Bruder erschossen wurde. Am nächsten Tag fragte ich telefonisch nach. Selbst am Tag seines Todes habe ich ihn angerufen und nachgefragt, wie es ihm geht. Er sagte mir, dass er beschäftigt sei und daher haben wir nur kurz miteinander gesprochen. Er sagte mir, dass wir abends sprechen werden. Mehr konnten sie nicht besprechen. Er wurde noch am selben Tag getötet und trat als Märtyrertod vor Allah. Dann sagt seine Schwester, ich war aufgrund des Traumes über meinen Bruder sehr besorgt. Ich habe auch Briefe geschrieben. Sie schrieb mir Brief um Gebete. Sie sagt, als ich gerade den Brief schrieb und zu dem Teil kam, in dem ich schreiben wollte, dass ich im Traum gesehen habe, dass ihn eine Kugel trifft, erhielt ich die Nachricht, dass mein Bruder den Rang eines Märtyrers erlangt hat. Zum Zeitpunkt seines Todes war der Verstorbene in der Gemeinde Qasur bei der Khuddam als Sekretär der Tehrik-e-Jadid aktiv. In der lokalen Gemeinde hatte er die Möglichkeit, als stellvertretender Vorsitzender der Khuddam als Nazim Atfal zu dienen. Er hinterlässt neben seinen Eltern auch 2 Schwestern. Sanem Saib, Vorsitzender der Gemeinde Buler, sagt, der Märtyrer besaß sehr noble Eigenschaften, war sehr herzlichen Gemüts. Ich habe ihn als einen frommen, stillen und lieben und loyalen Khadim gegenüber dem Khilafat wahrgenommen. Er war beständig in seinen Gebeten und in seinen Spenden, sei es das Fakademel, der Dienst an der Menschheit oder Sicherheitsdienst. In jeder Abteilung leistete er vorbildliche Arbeit. Er nahm an der Arbeit der Gemeinde mit hohem Elan teil, half seinen Eltern und kümmerte sich in allen Formen um sie. Tariq Ahmed Muallim sagt, der Märtyrer hatte hervorragende Eigenschaften. In seinem Haus gab es keinen Fernseher, aber er schaute regelmäßig die Freitagsansprache auf seinem Handy oder er kam zu mir ins Mischenhaus, um die Freitagsansprache bei mir zu Hause zu hören. Weiter sagt er, jedes Mal, wenn er für eine Aufgabe der Jamaat gerufen wurde, kam er sofort, hörte jede Aufgabe verantwortungsbewusst durch. Er führte jede Aufgabe sehr verantwortungsbewusst durch, betreute immer die Gäste der Jamaat sehr gerne. Möge Allah der Allmächtige ihm vergeben und auch ihm gegenüber gnädig sein. Möge er seine Ränge erhöhen und den Hinterbliebenen Geduld und Hoffnung schenken. In Pakistan steigt die Kühnheit dieser Terroristen und der Feinde der Gemeinde immer stetig an. Möge Allah der Allmächtige ihnen schnell ein Ende setzen.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر